Mahmoud von Ghazna, ist einer der unbekanntesten und gleichzeitig erfolgreichsten Eroberer der Menschheitsgeschichte. Die Ghaznaviden, die Dynastie von Ghazna, herrschten über das zweigrößte islamische Reich der Weltgeschichte. Das Einflussgebiet erstreckte sich östlich von dem heutigen Afghanistan und Pakistan bis westlich hin zum Kaspischen Meer. Ghazna überfiel während seiner Amtszeit 17 Mal das Punjab-Gebiet, auch Sint Region genannt. Die Schnelligkeit, mit der er so große Städte wie Gwalior. Kanai und Mature überfiel, deutet auf eine sorgfältige militärische Planung hin. Kadir, der Kalif von Bagdad, erkannte die Souveränität Mahmuds im Osten an, sandte ihm eine Ehrenrube und verlieh ihm mehrere Titel. Von diesem Zeitpunkt an erschien auch der Name Kadir neben dem Sanigen auf den Münzen, die Mahmud prägen ließ. Der Akt des Kalifen bestärkte ihn auch in seinem islamischen Glauben und er beschloss, gegen die Götzendiener in Indien vorzugehen. Während seiner Eroberungs- und Plünderungszüge durch Nordindien zwischen 1005 und 1030 versklavte Mahmud von Ghazna jedes Mal Menschen. 1005 erobert Mahmud das Punjab-Dal und beginnt mit seinen Raubzügen durch Nordindien. Seine Truppenaufmärsche wurden durch Grenzfestungen geschützt. Die wahre Stärke seiner Armee war die Organisations- und Planungsfähigkeit. Die Seldschuken und der Tugrilbek, 1040, schlagen das Garsnerwidenherd zurück und stoppten so die Ausbreitung der Gasnerwiden dynastie Richtung Westen. Die Armee bestand aus Sklaventruppen die aus den verschiedensten ethnischen Gruppen zusammengesetzt waren, dies war seine Basis, sein starker Truppenkern. Ein anderer Teil seiner Truppen setzte sich aus Söldnereinheiten und Freiwilligen zusammen. Auf zwei Säulen, basierte das Staatssystem. Erstens den jährlichen Raubzügen in das für damalige Verhältnisse reiche Nordindien. Zweitens die Steuereinnahmen. Mahmud ließ seine Steuern durch seine Soldaten eintreiben, die natürlich interessiert daran waren, dass der Herrscher Geld erhält, damit dieser sie bezahlt. Die Armeen Mahmuds bestanden aus Berufssoldaten, die von überall herkamen, um in seine Armee zu dienen. Die Sklavenarmeen dienten mehr der Frontversorgung und der anfallenden Handwerksarbeiten, wurden aber falls nötig, auch in die Kriegshandlungen einbezogen. Diese Sklaven, hauptsächlich Handwerker, wurden in die Armeemaschinerie integriert, aber auch in das Staatswesen eingebunden. Dieses war das Erfolgsrezept Mahmuds. Die große Anzahl von Kunsthandwerkssklaven sorgte in der Gasnerwieden Dynastie für eine große Verbesserung der Handelsbedingungen des Gewerbes. 1017 wird berichtet, dass Mahmud von Gasner aus Korez mehr als 50.000 Sklaven verschleppte. Zu damaligen Zeiten war der Streitmacht von Mahmud wenig entgegenzusetzen. Mahmud von Ghazna war mit 54.000 Reitern und 1.300 Elefanten unterwegs auf seinen Raubzügen. Während seiner Regentschaft fiel Mahmud fast jährlich in das damalige Indien ein. Das Einfallen Mahmuds hatte aber nicht nur Nachteile für Indien. Unter feinen Einflüssen der Ghaznaviden Dynastie begann Indien sich langsam für die islamische Wissenschaft, Philosophie und Literatur zu öffnen. Mit Mahmuds Vordringen breitete sich auch dort der Islam zunehmend aus und verdrängte nach und nach den Buddhismus und den Hinduismus. Das Reich der Ghaznaviden begann mit Mahmud von Ghazna, der als Sohn einer Sklaven- und Soldatenfamilie aufwuchs und sich schon früh für das Militär interessierte. 1005 wurde von ihm der unabhängige Militärstaat der Ghaznaviden gegründet, weitgehend auf dem heutigen Territorium Afghanistans. Unter Mahmud von Ghaznas Herrschaft, der sich selber den Titel Sultan gab, erblühte die Region. Gasner die Hauptstadt des Reiches, war auch die Geburtsstadt des Herrschers und war damals bekannt für ihre wunderschönen Gärten und beeindruckenden Bauten und Paläste. Davor zeugen die bis heute zum Teil erhaltenen Bauten. Mahmud von Gasner schaffte es Gasner zur Stadt der Literatur und Künste zu machen, und dieses in die Region weiterzutragen. Indien erhielt viele Einflüsse islamischer Bildung und persischer Kultur, die, die damalige und folgende Kunst und Literatur beeinflussten. Mahmud von Ghazna war berühmt als erfahrener und mutiger General in Kriegszeiten und als weiser und gerechter Herrscher im Frieden. Seine Karriere als Feldherr beendete Mahmud mit einer Expedition nach Persien. Dies war auch sein letztes Unternehmen. Er starb im Jahr 1030 im Alter von 59 Jahren. Seine letzte Ruhe fand er in Agra. Nach Mahmuds Tod bedrohten die Seldschuken, die Guriden, die Dschwarismschas und andere türkische Stämme die Macht des großgewordenen Ghaznavi-Reiches. Seit dem Ableben Mahmuds, fing das Reich an zu zerbrechen. Das erste Anzeichen dafür war die vernichten verlorene Schlacht, zwischen den Gasnaviden und den seldschuken 1040 bis 1041, bei Dandan Ghan. Masu von Gasni, der Nachfolger Mahmuds, floh nach Gasna und überließ Khorasan den Seldschuken. Seine Nachfolger schafften es jedoch nicht, die Gott zu kontrollieren. Durch eine Familienfehde zwischen den Guriden und Gasnaviden wird Gasne letztlich 1186 von den Guriden eingenommen und niedergebrannt. Die Behandlung der Roma-Sklaven blieb dieselbe. Als Resultat des zerbrochenen Großreiches der Gasnaviden bildeten sich viele kleine islamische Emirate in der Region und die Dschwarismschas rissen im Auftrage der Seldschuken das Reich an sich. Nur, dass es zu diesem Zeitpunkt schon keinen akzeptierten Großherrscher gab zu so verkündeten. Auch die beiden Sklavengeneräle der Gasnaviden-Dynastie, Yildis und Aibak, in Gasni und Delhi, ihrer Unabhängigkeit von der Gasnaviden-Dynastie. 1206 wurden Yildis und Aibak letztlich von den Guriden niedergeschlagen. Diese Schlacht befreite die meisten der damaligen Roma aus der Sklaverei. Die Roma zwischen 1186 und 1266 haben sich in verschiedene Richtungen gewandt. すごい